Und ich fühle mich ich bin sehr, sehr ruhig geworden, muss ich dazu sagen. Mein Vater erkennt mich fast selber nicht mehr. Der sagt immer, wie bist du so geworden, dass du so ruhig warst? Früher hast du sofort draufgeschlagen oder Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum erstmal. Also ich bin vor 12 Jahren durch meine Freundschaften, die ich hatte, das waren halt alle Moslems und irgendwann sind wir halt auf das Thema gekommen, ob ich überhaupt an diese Religion glaube, die ich da hatte. Ich muss dazu sagen, vorher war ich bei diesem evangelischen Unterricht, ich weiß nicht, wie das heißt, wenn man konfirmatiert wird. Konformantenunterricht, und da kam das Thema Isa, also Jesus, a.s. Dann kam sofort, dass es der Sohn Gottes ist, und ich habe mich mit dem Herr, der mich da unterrichtet hat, etwas angelegt, weil ich sagte, das kann nicht sein, also Gott kann keinen Sohn haben, das geht einfach nicht, also das glaube ich nicht, ich komme nicht mehr wieder, und da war das Thema für mich erstmal gegessen. Dann habe ich erstmal mit dem Thema Gott und alles beiseite gelassen, bis ich dann, Alhamdulillah, meine Freunde kennengelernt habe, auch wenn die leider jetzt einen falschen Weg gehen, aber ich bin dadurch auf den richtigen Weg gekommen und habe den Islam, damals haben sie ihn noch richtig vorgelebt, weil da waren wir noch jung, da gab es noch keine schlechten Sachen, die es halt, je älter man wird, meistens gibt, und da bin ich Gott sei Dank auf den richtigen Weg gekommen. Und ich habe dann eine Zeit lang, also nachdem ich Muslim geworden bin, auch es wieder vernachlässigt, weil wir halt diese schlechten Sachen gemacht haben. Bin aber Alhamdulillah seit 4,5 Jahren wieder richtig dabei. Und ich fühle mich ich bin sehr, sehr ruhig geworden, muss ich dazu sagen. Mein Vater erkennt mich fast selber nicht mehr. Der sagt immer, wie bist du so geworden, dass du so ruhig warst? Früher hast du sofort draufgeschlagen oder irgendwie die Leute beleidigt oder sowas. Alhamdulillah, das mache ich jetzt nicht mehr. Also ich werde halt auch oft, weil ich arbeite halt bei Deutschen, da kommt immer die erste Frage, was sagst du, was ist da in Afghanistan oder in irgendwo, was ist da passiert, was sagst du denn dazu? Das ist halt immer schwer, den Leuten das klar zu machen, weil, wie gesagt, durch Fernsehmedien ist es halt, du bist, wenn du ein Kopftuch trägst oder was auf dem Kopf trägst, bist du sofort Taliban, Massenmörder, Terrorist, das ist halt leider so. Aber ich muss dazu sagen, also für mich gibt es nur diese Religion, und Gott sei Dank bin ich dazu gekommen. Ich danke Allah dafür, dass er mir den Weg gezeigt hat. Und ich habe Alhamdulillah jetzt einen Sohn, einen kleinen, Alhamdulillah. Inshallah wird er auch Ammar. Inshallah wird er dann auch ein guter Muslim. Und ich rufe, ich bitte alle Deutschen oder Moslems, die den Islam auch nicht richtig repräsentieren, also erstmal die Moslems, die den nicht repräsentieren, bitte macht den Deutschen, die sowieso nur auf den Fehler warten, gibt ihnen nicht noch einen Grund, wenn ihr, ich weiß nicht, irgendwie, wenn euch einer schräg anmacht, lasst ihn doch, beachtet ihn nicht und schlagt nicht sofort drauf, weil im Endeffekt Allah ma sabrin. Allah ist mit den Geduldigen, mit den Standhaften. Weil ihr werdet euren Lohn später kriegen, inshallah, wenn ihr alles so macht, wie der Islam es euch vorschlägt. Weil ich bin, wie gesagt, sehr, sehr ruhig geworden. Die innere Ruhe, die mir das Gebet und wenn ich Koran höre, und dort, Alhamdulillah, gibt es so eine Seite von euch, wo man sich auch informieren kann, weil ich sag mal, vor 11 oder 12 Jahren gab es noch keinen deutschen Unterricht fast, da musste ich sehr, sehr suchen, das hat dann auch leider nach 2 Jahren aufgehört, dieser Unterricht, und dann habe ich vor 2 Jahren wieder in Wuppertal Unterricht gefunden, und bis ich jetzt die Seite gesehen habe, weil damals hat es auch aufgehört, weil immer weniger Leute kamen, aber mashallah, hier sind sehr viele Leute, und inshallah werden das immer mehr, und der Unterricht wird auch in Deutsch oft geführt, in den Moscheen, vor allen Dingen vor Ort, weil ich sag mal, jetzt zum Beispiel bei mir in Bochum gibt es eine typische Moschee, aber Deutschunterricht
gibt es gar nicht, leider. Und dafür muss das halt irgendwann vorangehen, damit man den Deutschen auch zeigen kann, wie es ist, vor allen Dingen auch in ihrer Sprache, weil die verstehen leider noch kein Arabisch. Ja, inshallah wird das alles so werden. Okay, möge Allah dich die höchste Stufe im Paradies geben, inshallah. Amen. Amen.